Was ist los? Ist alles okay? Mehek, sieh dich an. Was ist los? Ich verstehe nicht, was los ist. Sie stand so spät draußen im Regen. Mehek, ist alles okay? Liebes, komm mal zu mir. Sie ist klatschnass. Bringen wir sie Ja, rein. kommt, lasst uns reingehen. Los, schnell, los. Es gibt keinen Grund zur Sorge. Shoria und ich haben alles zwischen uns geklärt. Irgendetwas muss los sein. Sonst wäre sie nicht mitten in der Nacht im Regen hergekommen. Und wenn es was anderes ist? Und... Was? Ich habe keine Ahnung. Was soll ich Ihnen sagen? Ich kann Ihnen nicht die Wahrheit sagen. Aber ich will auch nicht lügen. Mehek, was ist los? Warum kommst du so kurz nach deiner Hochzeit hierher zurück zu uns nach Hause? Hat jemand etwas zu dir gesagt? Shoria vielleicht? Oder sein Vater? Sag's mir, dann spreche ich mit der Person. Sag mir nur mit wem. Darf ich mich umziehen gehen? Ich bin klatschnass. Mir wird etwas kalt. Aber selbstverständlich. Du gehst jetzt erstmal und ziehst dich um, Mehek. Sie weiter auszufragen, habt ihr noch die ganze Nacht Zeit. Ich denke, wir sollten Shoria anrufen, damit er herkommt. Weiß seine Familie denn überhaupt, dass Mehek hierher gekommen ist? Wir sprechen zuerst mit Mehek, bevor wir anrufen. बन जाती है मैं कैसे इन्हें भूलूं दिल को क्या समझाऊं कितनी बातें कहने की हैं होठों पर जो सहमी सी है एक रोज क्यों पूरी हो न पाई दास्तां कैसे आई है ऐसी दूरियां दोनों के दिलों में छुपा है जो एक अनजाना सा गम क्या हो पाएगा वो कम कोई क्या कहे दोनों ने कभी जिंदगी के एक मोड़ पे थी जो पाई है कैसी वो तन्हाई कोई क्या कहे कितना वीरान है ये समा सांसों में जैसे घुलता है धुआं कैसे आई है ऐसी दूरियां कितनी बातें याद आती हैं तस्वीरें सी बन जाती हैं मैं कैसे इन्हें भूलूं दिल को क्या समझाऊं
Es muss doch irgendeine Lösung geben. Ich will nicht, dass du wegen meiner Fehler leidest, Mehek. Ich halte diese Schmerzen nicht mehr aus. Ich muss mit Ihnen sprechen. Sir? Fahren Sie links. Sir, wollten Sie nicht nach Wasan Kunsch? Jetzt nicht mehr. Biegen Sie links ab. Shoria geht nicht ran. Er ist bestimmt wütend. Was ist nur zwischen Mehek und ihm vorgefallen? Kanta, mach dir keine Sorgen. Alles wird werden. Du solltest deine Medikamente jetzt nehmen. Wir sind da, Sir. Hör zu. Sollen wir mit Karuna sprechen? Es ist spät. Wir sollten bis morgen früh warten, oder? Und lass uns zuerst mit Mehek sprechen. Und wenn Shoria und Mehek sich voneinander trennen? Nein. Nein, Kanta. Kanta, bitte sag so etwas nicht. Alles wird gut werden. Wenn sie sich scheiden lassen sollten, werde ich mir das nie verzeihen können. Wir haben Meheks Eltern versprochen, dass wir uns gut um sie kümmern werden. Dass sie immer glücklich sein wird. Ich hoffe wirklich, dass wir unser Versprechen auch erfüllen können. Sei stark, Kanta, sei stark. Es war unsere Pflicht, einen guten Mann für Mehek zu finden und sie zu verheiraten. Obwohl Shoria wirklich der Richtige für Mehek ist. Alles wird gut, keine Sorge. Ich kann meiner Familie nicht die Wahrheit sagen. Sie wären am Boden zerstört, wenn sie das erfahren würden. Ich kann ihnen niemals die Wahrheit sagen. Wenn sie erfahren, was Shoria getan hat, werden sie ihm und sich selbst nie verzeihen. Niemals. Mehek, du sagst uns jetzt einfach, was passiert ist. Es ist egal, wessen Schuld es ist oder worum es geht. Wir finden schon eine Lösung. Wir wollen nur, dass du glücklich bist. Also keine Angst. Sag's uns, was ist los? Sag es uns. Kanta, Shoria und ich... Ich mach auf. Ist Shoria hier? Shoria? Mom? Dad? Hä? Die Polizei ist hier. Die Polizei? Mr. Singh, was machen Sie hier? Was ist los? Sie müssen uns auf die Wache begleiten.
So ein Idiot! Was ist los? Shoria ist zur Polizei gegangen und hat sich gestellt, der Schwachkopf! Was? Haben Sie verstanden, was zu tun ist? Das ist sehr wichtig. Ja, natürlich. Shoria, was tust du hier? Wir haben das Protokoll nicht ausgefüllt. Das finde ich sehr gut. Ich bringe ihn jetzt nämlich wieder zurück. Ich gehe nirgendwo hin. Sehen Sie, er ist schon die ganze Zeit so stur. Er sagt, seine Frau wird uns sagen, was er getan hat. Deshalb habe ich seine Frau herbestellt. Sie wird gleich hier sein. Shoria, warum willst du der Welt denn unbedingt sagen, was doch eigentlich niemand erfahren sollte? Dein Sohn benimmt sich wegen dieser Mehek wie ein Verrückter. Der gibt keine Ruhe, bis er meinen Ruf ruiniert hat. Verliebter Idiot. Ich bin verliebt und ein Idiot. Ich höre auf niemanden. Dir geht es doch nur um deinen Ruf, oder? Okay. Dann sag doch einfach allen, dass ich nicht dein Sohn bin. Erst bist du so spät zu uns gekommen. Und dann kam auch noch die Polizei. Ich weiß nicht, was bei Shoria und dir los ist. Fang damit nicht vor dem Revier an. Komm, lass uns bitte gehen. Kanta, lass uns mit der Polizei sprechen. Das ist das Wichtigste. Kommt, gehen wir. Ja, los. Kommt. Da kommt Mehek. Du weißt doch bestimmt, was hier los ist. Sag es uns. Ich bin hier, um mich zu stellen. Ich will für meine Fehler ins Gefängnis gehen. Fehler? Shoria? Seit wann machst du eigentlich, was ich sage? Mehek? Hä? Hey! Sag schon! Hä? Ich sage aus Wut, du sollst ins Gefängnis. Und du? Stellst dich einfach? Hä? Du stellst dich einfach? Nein, nein, warte eine Minute. Erst läufst du am Tag deiner Hochzeit einfach weg und entschuldigst dich. Du dachtest, ich vergesse das einfach. Und dann machst du meiner Familie Probleme und entschuldigst dich wieder. Und dann, warte. Mehek, was ist los? Mehek, was machst du denn? Wofür hältst du dich? Und dann legst du dich mit meinem Bruder an. Und du entschuldigst dich wieder. Und dann, Moment, warte. Mehek, du hältst dich da raus. Hör auf. Bitte, Aus dem Mehek. Weg. Ich habe dir doch alles verziehen. Wozu dieses Theater? Was willst du beweisen, hä? Was? Willst du zeigen, dass du so ein hingebungsvoller Ehemann bist, oder was? Na was? Jetzt sag schon. Hey, Mehek. Gloria, ich verzeihe dir nicht, wenn du dich so verhältst. Siehst du, mit so etwas Mehek. machst du mich nur noch wütender. Wofür hältst du dich eigentlich? Ich rette nicht dich. Ich rette nur meine Familie. Sie sollten die Wahrheit nicht erfahren. Du bist ein echter Idiot. Denkst du wirklich, ich falle darauf rein? Hä? Du. Warte nur ab! Mehek, warte! Mehek, bitte. Mehek, Hey. liebes... Nein, Ravi, Mehek, ich mach ihn das fertig! nicht. Lass mich Mehek, los! hör auf, Hey. benimmt man sich nicht. Bitte. Nein, jetzt mach ich ihn fertig! Aber Mehek, ich wollte doch nur Verantwortung übernehmen.
Mehek! Ravi, einen Moment noch. Ich wollte mich verhaften lassen, aber das willst du nicht. Das kann ich ja irgendwie noch verstehen. Aber jetzt machst du mich hier vor allen Leuten schlecht. Okay, sag allen, warum wir uns gestritten haben. Warum du zu deinem Onkel gegangen bist. Warum? Weil du ein schlechter Ehemann bist? Was hast du mir vor der Hochzeit gesagt? Du hast gesagt, du lässt mir meine Freiheit. Aber du hast dein Wort nicht gehalten. Nach der Hochzeit wolltest du nicht, dass ich in meinem Foodtruck arbeite. Oder? Stimmt doch. Aber der Foodtruck ist doch nicht nur deine Aufgabe. Mohit, Ravi, Jivan, die können sich genauso gut darum kümmern. Und ich wette, sie machen das sogar besser als du. Du musst da nicht hingehen, Mehek. Hör mal, du solltest das White Chilis managen. Oh, wirklich? Ja, Nein, Mehek. bitte geben Sie mir Nein, mal Stock. ich erteile meine Geben Sie Lektion. mir doch einen Stock. Nein, lass mich los. Hören Sie doch auf. Hören Sie auf. Sir, sie hört auf niemanden. Wenn sie wütend ist, dreht sie richtig durch. Halt sie auf! Nein! Hören Sie auf. Das geht zu weit. Was soll dieser Unsinn? Ihr zwei macht so ein Theater wegen so einer Kleinigkeit. Ich habe genug von diesem Kindergarten. Ja, lasst uns alle nach Hause gehen. Kommt bitte. Kommt. Komm, gehen Ja, gehen wir. Ja, Los, wir gehen. kommt. Komm, lass uns gehen. Bitte entschuldigen Sie das Ganze. Ja, na los, kommt, wir gehen los. Komm, gehen wir. Komm, Shoria. तेरी मेरी खामोशियाँ खामोशियाँ लिपटी हुई खामोशियाँ। Vor eurer Hochzeit habt ihr euch mit denen angelegt, die dagegen waren. Und nach eurer Hochzeit legt ihr euch miteinander an. Du solltest Gott für deine Schwiegermutter danken. Sie sieht dich als deine Tochter. Sie akzeptiert dein kindisches Verhalten. Nein, Kanta. Mehek trifft hier keine Schuld. Bitte verteidige sie nicht, Karuna. Sie hat einen Fehler gemacht. Warum taucht sie mitten in der Nacht auf, ohne uns vorher Bescheid zu sagen? Das war falsch. Das reicht jetzt. Lass uns gehen. Warum soll ich aufhören? Weißt du, wie besorgt ich war? Ich hatte keine Ahnung, was los ist. Hättet ihr zwei ernsthafte Probleme miteinander, dann hätte ich einen Herzinfarkt bekommen. Es tut mir leid, dass du dich meinetwegen so gesorgt hast. Wir werden euch nie wieder so verletzen. Wenn ihr dann fertig geplaudert habt, dann würden wir gerne nach Hause fahren. Ja, natürlich. Wir gehen auch. Es ist schon spät. Okay, bis bald. Bis bald, ja? Bis bald. Macht's gut. Bis bald, ihr zwei. Los, wir gehen. Komm. Wenn du meinst, so ein Verhalten öfter an den Tag legen zu müssen, dann kannst du nach Old Delhi ziehen. Aber wage es nicht, den Ruf meiner Familie zu ruinieren. Sagt der Richtige. Hm? Du hast absolut recht, Mr. Khanna. Was ich getan habe, hätte ich vor 12 Jahren tun sollen. Und das hätte ich auch, wenn du mir nicht die Wahrheit verschwiegen hättest. Aber wenn ich das damals getan hätte, dann wäre dein guter Ruf ein für alle Mal ruiniert gewesen. Shoria, hör zu. Was bringt es denn, wenn du ins Gefängnis gehst? Ich werde für meine Fehler bestraft. Und Mehek geht es besser. Es wäre die gerechte Strafe für das, was ich getan habe. Shoria, du kannst nicht alles selbst entscheiden. Warum denkst du eigentlich, dass nur du alleine wichtig bist? Du wusstest die Wahrheit, bevor wir geheiratet haben. Aber du hast mir nichts gesagt. Du hast mich einfach geheiratet. Und? Warum willst du meiner Familie ausgerechnet jetzt die Wahrheit sagen? Warum?
Weil du für deine Sünden bestraft werden willst? Ich möchte mich für das, was passiert ist, bei euch entschuldigen. Es war nie meine Absicht, dem Ruf dieser eurer Familie zu schaden. Aber ich kann einfach nicht mehr mit Shoria zusammenleben.